Ja, und es ist eine kleine Ode an einen Mann, der uns vor vielen, vielen Dingen bewahrt hat. Es ist ein Mann, der auch hätte seinen Ruhestand geniessen können und der dann sich aber dafür entschieden hat, die Schweiz mit allen Problemen zu retten. Hören Sie das folgende Lied und das Staatsorchester jodelt dazu. Ich bin der Fehliger Kasperli, im ganzen Land bekannt, wie früher am Regieren g'siin. Heute schaffe ich auf der Bank. Verdienen Sie zwar nicht so viel, fast wie im Bundesrat, doch Fehler machen kann ich kei. Für das komm ich viel zu spät. Als Kind hab ich viel Dummheit gemacht, das sieht man mir wohl an. Als Buben haben andere Nielen geraucht, wir hatten nur Stimpe. Und wenn ich mich noch gefahren bin, dann habe ich, wie man sagt. Bei Neuss-Luzern, den Berg durchab, mangs grauen Ding ane gleit. Bei Neuss-Luzern, den Berg-Luzern, den Berg durchab, mangs grauen Ding ane gleit. Bei Neuss-Luzern, den Berg durchab, mangs grauen Ding ane gleiten.